So, dieser Wasserhahn tropft. Wenn der Hebel nach rechts ist, auf kalt, tropft das sehr viel. In diese Richtung sehr wenig. Ich werde jetzt mal gucken, wie viel das tropft. Und dafür stelle ich hier die Stoppuhr an. Guck nachher mal, wie viel das so pro Stunde hier tropft. So, nach circa 22,5 Minuten, es tropft im Sekundentakt, sind das ungefähr etwas mehr als 250 Milliliter. So, ich habe mal im Dreisatz ausgerechnet, wie teuer das insgesamt ist. Wenn das in 22,5 Minuten 250 Milliliter tropft, dann habe ich 7 Cent am Tag, 50 Cent die Woche, 2 Euro im Monat oder 25 Euro im Jahr Kosten durch den tropfenden Wasserhahn. Ich habe mal kurz recherchiert, wie man den repariert und Werkzeug zusammengesucht. Und in der Zeit ist das schon wieder voll. So, als erstes müssen hier die Wasserhähne geschlossen werden. Da habe ich schon gesehen, der Plastikknopf ist zerbrochen und der Plastikknopf hält auch nicht mehr. Das bedeutet, ich muss da mit der Zange dran und muss die Dinger mit der Zange zumachen. Wenn ich hier mit der Zange dran drehe. Und die waren jetzt ewig nicht mehr. Ja, geht. Die waren ewig nicht benutzt. Kleiner Tipp. Einmal im Jahr zudrehen und wieder aufdrehen. Dann hat man es später einfacher, wenn man das mal macht. So, die Hände sind jetzt beide zu. Ja auch. Und jetzt kleiner Test. Ganz wichtig vorm Aufschrauben, damit da nichts rausläuft. Vorher testen, ob das auch wirklich alles zugeschraubt ist. So, und jetzt entferne ich hier diese Kappe. So, mit dem Messer habe ich es jetzt rausgekriegt. Mir ist zwar eine Ecke abgebrochen, aber das ist egal. Das lege ich erstmal hier irgendwo hin, damit ich es nicht verliere. Hier drin ist ein Inbus. Da muss ich gleich mal mit der Taschenlampe leuchten, ob das wirklich einer ist. So, es ist tatsächlich ein 2,5 mm Inbus. Ich habe jetzt einfach das ausprobiert, ohne zu leuchten. Und jetzt, dass man das gleich abziehen kann, damit ich nicht die Schraube verliere, mache ich das lieber zu. Ich mache das auch alles zum ersten Mal. Jetzt muss ich mal beide Hände benutzen. So, mit ein bisschen so hin und her wackeln und gleichzeitig ziehen, habe ich den jetzt abgekriegt. Hier jetzt die Armatur, fühlt sich auch sehr schwergängig an. Muss ich mal gucken, wie das hier befestigt ist. Wahrscheinlich muss ich diesen Ring hier nach oben abhebeln, weil ich sehe da nichts zum Schrauben. Entweder schrauben oder abhebeln.
der Wasserpumpenzange habe ich das jetzt gelöst gekriegt. Ich habe erst hier ein bisschen mit dem Messer gehebelt, beim Schraubendreher gehebelt. Ich wusste nicht, ich glaube, es ist zum Drehen. Ja, es ist hier mit Gewinde. Es ist hier zum Abdrehen gewesen. So, und jetzt ist hier eine Sechskantmutter, die ich wahrscheinlich hier aufdrehen muss, um das Ding rauszukriegen. Das mache ich dann auch mit der Wasserpumpenzange. Hier mit der Wasserpumpenzange. So, ich habe das erst hier mit der Wasserpumpenzange versucht, das ging nicht. Das war alles festgerottet. Und hier mit einem 30er Schlüssel, damit geht das jetzt. Hier mit einem 30er Schlüssel kann ich das hier aufschrauben. So, das ist auch so ein Gewinde, das gleiche Gewinde wie auf dem Teil. Und jetzt kann ich das Ding, normalerweise müsste man das jetzt rausnehmen können. Also, so, vielleicht saugt sich das fest. So, das ist jetzt das Teil. Wahrscheinlich ist hier eine Dichtung jetzt noch drin, die muss ich gleich suchen. Das mache ich jetzt mal als erstes. Das Wasser muss da raus und danach muss dieses Teil hier repariert werden und gefettet werden. Jetzt erstmal die, also ich spüre hier eine Dichtung. Ich glaube, ich nehme Klopapier und sauge das raus. So, jetzt habe ich hier mit Klopapier so ein bisschen das Wasser rausgenommen und da sehe ich die Dichtung. Und die hole ich jetzt mal hier mit dem Schraubendreher, hole ich die mal raus. Vorsichtig. So, die habe ich jetzt mit 2 Schraubendrehern herausgeholt. Und jetzt muss ich dieses Ding entkalken und öffnen. So, hier steht 2006 drauf, das bedeutet, das ist ungefähr 16 Jahre alt. Und hier sind solche Haken, da gehe ich jetzt mit dem Schraubendreher hinter und versuche dieses untere Teil abzukriegen. So, jetzt habe ich das hier an diesen Widerhaken gelöst. Schiebe das mal hier raus. So, diese Scheibe hier, die ist mit Fett fest. Da muss ich gleich genau gucken, wie rum die hier drauf ist. Damit ich das auch alles nachher genau wieder so zusammenbekomme. So, das hier sind alles die Einzelteile, die zusammen waren, und die muss ich hoffentlich nachher alle wieder richtig rum und zusammenbekommen. So, der ursprüngliche Plan war, das alles mit Essigessenz in Essigessenz zu legen und zu entkalken, aber so doll ist das nicht so verkalkt und darum habe ich das einfach mit den Fingern und mit dem Fingernagel entkalkt und habe jetzt hier technische Vaseline und ich habe nämlich gerade kein Harnfett, vielleicht geht das ja auch mit technischer Vaseline. Ich werde jetzt alle Teile, bevor ich die hier wieder zusammenbaue, mit dieser technischen Vaseline einschmieren. Und da ich da beide Hände für brauche, mache ich das jetzt ohne Kamera. Also ich musste mir tatsächlich zwischendurch noch die Videos angucken, wie rum das jetzt wieder zusammengebaut wird. Und jetzt ist das wieder jetzt habe ich es zusammenbekommen, es ist alles gefettet, es ist alles leichtgängig. Und jetzt baue ich das hier wieder ein, richtig rum. Hier habe ich auch die Gewinde alle gefettet.
kommt das wieder drauf. Ist alles gefettet. Damit ich das beim nächsten Mal vernünftig aufkriege. So, immer dran denken, nach fest kommt ab. Das wird fest genug sein, so handfest. So. Jetzt dieses Plastikteil könnte ich jetzt vorher noch mit Chromfarbe ansprühen, kann ich auch bleiben lassen. Ja, da muss ich mal ein bisschen mit der Zange anziehen. So, das habe ich jetzt hier so mit der Zange festgedreht. So, und nun habe ich hier diesen Hahn, da habe ich die Madenschraube schon mal reingedreht und der kommt jetzt hier wieder drauf. Auch alles gefettet. Und dann kann ich das hier wieder festdrehen mit der Madenschraube. So. Jetzt kommt da das kleine Teil wieder ran. Links ist rot, rechts ist blau. So. Und jetzt kommt der spannende Moment. Jetzt werde ich hier unten die Hähne wieder aufdrehen und dann gucken, ob es dicht ist. Und dann sehe ich, ob es dicht ist. Wasserhahn mache ich erstmal zu und mache hier mit der Kombizange die Hähne wieder auf. Hier tropft auch nichts. Manchmal passiert das, wenn man alte Hähne aufmacht, dann tropfen die. Aber hier ist alles gut. Einfach mal so zur Deko die Kappen wieder drauf. Und kann ich auch sein lassen. Jetzt hier auch aufdrehen. So, ich mache das mal nicht ganz bis zum Anschlag. So. Und nun tropft nichts. Wasser läuft. Und der Wasserhahn tropft immer noch. So was Blödes. Alles umsonst. Das ist ja komisch, dann muss ich wohl ein neues Teil kaufen. Und das ist der Grund, warum Handwerker am liebsten alles gleich ganz neu machen. So, ich habe jetzt alles nochmal auseinandergebaut, um hier zu messen, was für einen Durchmesser diese Kartusche hat, diese Patrone, um die zu bestellen. Die kostet bei Amazon 9 € oder bei eBay. Und dann habe ich das wieder zusammengebaut. Und ich habe das ein bisschen fester zusammengeschraubt als vorher.
Und jetzt tropft nichts mehr. Also alles repariert.